Du hast Lust auf einen Job mit Sinn? Wir liefern, aber keine Pizza. Bei Lecker Energie arbeite ich daran, dass grüne Energie. Bei Lecker Energie arbeiten wir daran, dass grüne Energie für noch mehr Menschen selbstverständlich wird. Dennis und Pfiffi wollten endlich einen Job mit Planbarkeit, aber ohne Langeweile. Bei Lecker geht das. Und wir reißen trotzdem was, ohne uns die Nacht um die Ohren zu schlagen. Du willst Customer Service, der Menschen wirklich hilft? Auf Wiederhören. Jetzt nimm doch mal diese albernen Ohren ab. Zuhören liegt in unserer DNA. Mensch. Gutes Klima, ganz ohne heiße Luft. Weniger Blabla, mehr machen. Du hast Lust auf einen Digitaljob ohne Alpha-Tiere? Lecker ist für mich. Cool wie ein Start-up, solide wie ein Konzern. Das Beste aus beiden Welten.